Stanley J. Tiny Sandford war ein US-amerikanischer Schauspieler, Leben und Karriere. Stanley Sandford arbeitete zuerst im Theater und begann um 1910 mit der Schauspielerei in Filmproduktionen. Zunächst spielte er bei Max Sennett. Er wählte den Künstlervornamen Tiny, wobei der Name er ironisch gewählt war. In Wahrheit war Sandford fast zwei Meter groß und wog etwa 150 Kilogramm. In der Stummfilmzeit spielte er in Goldrausch mit Charlie Chaplin, der einer seiner besten Freunde war. Er wurde wegen seines großen Körperbaus meist als Polizist, Türsteher oder Schläger in Komödien eingesetzt. Neben Chaplin stand Sandford auch mit Laurel und Hardy in zwei Dutzend Filmen vor der Kamera. So muss er als Polizist einen Streit zwischen dem Komiker-Duo und James Finlayson in das große Geschäft klären. Gelegentlich trat er allerdings auch in Drammen auf. 1936 spielte er in moderne Zeiten, wo Sandford als starker Arbeiter Big Bill neben dem Tollpatschigen Chaplin arbeitet. Zu dieser Zeit wurden seine Filmrollen immer unbedeutender und kleiner. 1940 zog er sich nach fast 150 Filmen aus dem Schauspielgeschäft zurück, obwohl er erst Mitte 40 war. Er war verheiratet und hatte zwei Kinder. Sandford verstarb 1961 im Alter von 67 Jahren. Filmografie 1916 Der Ladenaufseher 1916 Der Graf 1917 Der Einwanderer 1925 Ein König im Exil 1925 Goldrausch 1928 Der Zirkus 1928 Nur mit Lachgas 1928 Ehre Sternstunde 1929 Die Eiserne Maske 1929 Das große Geschäft 1929 Der Prinz im Fahrstuhlschacht 1930 Angeheitert 1930 Ohne Furcht und Tadel 1932 Einsame Herzen 1933 Königin Christine 1933 Am Rande der Kreissäge 1936 Moderne Zeiten 1936 Schubot 1940 Der große Diktator Millionen Furcht und Tadler heirse pen Aunt Su